So mitenand. Hallo und Grüezi und Morgen und was auch immer ihr gerade habt. Wir machen jetzt etwas Neues. Und ich würde mal sagen, willkommen bei Wer wird Milliogamer? Und ich kann da mal schnell ein paar Sachen für euch, um euch erklären, was jetzt genau abgeht. Ihr seht schon bereits die zwei Köpfe da vorne. Und natürlich ist der Headernet mit dabei. Und da müssten wir jetzt noch schnell ein paar Sachen erklären. Aber ich stelle euch mal zuerst mal die zwei Jungs da vorne vor, die sich jetzt gerade freuen und voll lachen. Der Eddie natürlich voll am Smile ist, wie immer. Nichts Neues. Genau. Und hustet. Genau. So, heute spielt natürlich der Head mit, der Wunderbare, der Carsten, der Profi. Er ist schlau, er weiß alles. Er ist einfach der Beste. Und natürlich ist auch der Ed dabei. Er ist. Der Zweitbeste. Das Gegenteil. Kommen wir zu den Regeln. Es sind allgemeine Fragen, die ich da würde stellen für die zwei. Es sind drei Stufen. Erster Level bekommen sie 1 Punkt, zweiter Level 2 Punkte, dritter Level 3 Punkte und so weiter. Aber natürlich geht es noch bis Level 3. Ich habe natürlich auch speziell sie zwei gefragt, in welchem Gebiet sind sie gut. Und der Head ist natürlich Zelda sehr stark. Und der Eddie natürlich bei Metal Gear. Da werden ein paar Fragen kommen und ich hoffe, die werden sie verkacken, natürlich. Wäre lustig. Und alle beide haben drei Jokers. Ein Joker wäre Telefon, da könnten sie ihre Mütter anrufen. Oder Cousins oder wer auch immer. Falls sie Kollegen haben, natürlich die auch. 50-50 Joker, wo sie bei diesen vier Antworten, die es hat, zwei können wegnehmen. Und die letzte ist natürlich noch Google, wo sie 30 Sekunden lang können irgendeine Frage suchen, wo sie irgendwie nachschauen müssen. Alle Fragen werden beantwortet, sie dürfen keine rauslassen. Gleichstand kommt nochmal eine Finalfrage. Die Antworten werden direkt für euch in die Kamera gezeigt. Ihr könnt jetzt schnell das ein Beispiel machen. Die dürfen sie A, B oder C suchen oder D und sie zeigen sie in die Kamera. Ich hoffe, ihr habt es gerade gemacht, weil ich sehe es nicht. Ja. Und ja, das wäre eigentlich grundsätzlich das. Das Ziel von dem Ganzen ist natürlich auch, dass der Gewinner nachher eine Spende macht. Und das wird aber nachher im nächsten Video entschieden, wo genau und wie viel. Aber wir sind jetzt, glaube ich, bei 100 Franken, haben wir gesagt. Genau. Ja. Genau. Wo genau, wird es einfach nachher im nächsten Video dann entschieden. So, und jetzt kommt noch zum lustigen Teil. Bestrafung natürlich. Wer hier völlig verliert, der Head oder Ed muss im nächsten Video geschminkt auftreten. Und auf das freue ich mich schon. Wie eine Frau aber. Ja. Wie eine Frau natürlich. Nicht Nicht wie, irgendwie keine als Ahnung Joker was, oder so. oder wie wer oder wie dies oder das. Nein, wie eine schöne Dame, sage ich jetzt einisch. Ob es bei diesen zwei schön wird, weiß ich nicht, aber es wird ziemlich sicher lustig. So, von meiner Seite aus wäre es das. Ich werde nachher die Fragen stellen und ihnen die Antworten geben und sie machen das dann. So, und jetzt habe ich gedacht, ihr zwei, ich mache jetzt euren Teil. So, also, hoi zusammen. Wie der Rocca schon gesagt hat, mein Name ist Ed, das ist Head. Unser YouTube-Kanal HeadNet kennen wir vielleicht ein bisschen in der Schweiz. Ganz, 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 ganz wenig. Ja. Fast so wie Green Games. Ja. Wir sind da schlimmer dran, aber okay. Ja. Ja, ich glaube, es gibt nicht viel zu sagen. Nicht Grüß zu sagen. Nicht Grüß zu sagen. Wie es der Eddie würde sagen. Wir freuen uns natürlich, dass wir da dürfen mitspielen jetzt. So. Ja, er hat gut bezahlt. Spende von 100 Franken geht an Rocca. Gut, bevor wir da weiter Blödsinn reden, redest du Blödsinn, Rocca. Genau. Und ihr seid fertig? Ihr habt alles gesagt? Ja, danke Wenn ihr schön. noch irgendjemand grüßen, der gerade zuschaut. Hoi Mami. Hi Head. Hoi Ed. Gut. Ah shit, ich freue mich schon auf die Aufnahme. Ja, die Zuschauer wissen nicht, dass wir im gleichen Bildschirm sitzen. Ja, ne. Hey. Ja, sie hocken alle, weißt, also eigentlich sind sie in einem verschiedenen Raum, sagen wir jetzt so, gell, wenn jemand fragt. Ja. Ja. Wir wollen einfach so tun, weißt du, dürfen euch nicht anschauen und so miteinander. Ja, So. Das Problem ist einfach, wir sind gegenseitig in die Kameras reingelaufen jetzt. Dann ist jetzt das in die Hose. So, wir lügen doch nicht, es stimmt alles so, wie es ist. Illusion haben wir zerstört. Das, weißt du, es sind schnell in andere Zimmer über die Grenze. So. Ja, nur damit wir da genau. Das sind Handyaufnahmen gewesen, wo wir nebeneinander gewesen sind. Genau. Okay. So, ich würde sagen, wir starten mit Level 1 und die erste Frage. So, sind ihr ready? Ja. Gut, jetzt müssen wir ganz genau hören. Der ist mega schwierig. Wie heißt der erste Titel von Legend of Zelda? So, ich denke, ich weiss, ihr seid geschockt und alles und das müssen wir überlegen, aber wir werden jetzt schon aufgeben. Nein, Eddie, musst nicht, alles cool. A. Damit wir noch die Antworten haben. Gut. A. Legend of Zelda. B. Legend of Zelda First. C. Legend of Legends. D. Zelda of Legend. Dass wir jetzt gerade so hart anfangen für den Anfang. Ja, du, hier machen wir kein Spiel. Das ist live. Wir haben beide eingeloggt und zeigen Wir es sind gerade in die eingeloggt. Kamera. Ja, und was habt ihr genommen? Ich habe A. Ich habe auch A. Ihr habt leider richtig. Ihr habt sicher gedacht, jetzt irgendwie so ein Gag ist das gewesen, wenn ich irgendetwas falsch verstanden oder so. Es ist auch voll lustig Ich habe gewesen. fast gedacht, das ist B. Bist du sicher? Legend of Zelda First? Vielleicht ist das so eine Fangfrage gewesen. Ja. Du bist so einer. Ja, da Jetzt kommt, wie heisst das erste Metal Gear? Wenn ihr ein Metal bisschen, Gear. wenn ihr ein bisschen aufpassen. So, gut. Gibt ein Punkt für jeden. Hey, das geht aber schon gut. Also ich habe schon gedacht, der eine wird schon bei Null bleiben. Aber ich sage jetzt keinen Namen. So, Frage Nummer 2. In welchem Jahr erschien Metal Gear? Aha. A. 1988, B. 1986, C. 1987 oder D. 1985? Kannst du mal Also, hast sagen? du schon etwa eine gleich schwere Frage wie bei zwei? Was sind die Antworten gewesen? 88? A. 88, B. 86, C. 87 oder D. 85? Also, Moment schnell, welcher Metal Gear Solid? Also Metal Gear. Meinst du, es sind zwei? In welchem Jahr erschien Metal Gear? Da gibt es nichts mehr hinzuzufügen oder wegzunehmen. Okay, ja, eingeloggt. Ich auch. Sorry, Eddie. Schon gut. Ich habe D. Hat der Eddie eingeloggt? Der hat nichts gesagt. Ja, Ich hab doch. C, ja. Okay, nochmal. Der Ich hab D. hat D. Und Ja. der Eddie hat C. Ja. Wow. Sag nicht, hat Gratuliere, Eddie. Was ist jetzt? Es ist C. Okay. Ich hab gewusst, ich hab gewusst. So geil. Okay, alles klar. Boah, Ich bin am zwar Schwitzen. überrascht. Aber okay, es sieht gerade momentan schlecht aus für den Head. Ja, komm jetzt. Es sieht sehr schlecht aus für den Head. Ich meine, du kannst immer noch heimgehen und aufhören und sagen, scheiß drauf, ich lasse es sein, aber ich nehme an, du willst weitermachen. Ja, hast richtig geraten. Genau. So, kommen wir zu der Frage 3. Und den müssen wir eigentlich schaffen. Wie heißt der Bruder von Super Mario? A. Louis, B. Luigi, C. Lucissimo oder D. Ludwig? Eingeloggt. Ich glaub. Das ist jetzt aber schnell gegangen. Hey. Ja. Aber B. ist natürlich Ludwig, oder? Ja, von Beethoven. Nein, was haben die eingeloggt? B. Beide B. Beide, Super, ja. hey, läuft ja gut bei euch. Hey. Bis beim Head. Da läuft nicht so gut. Ey, ich komme jetzt wegen einem Punkt. Aber bei dem Ja, Punkt, der wo ich dachte, entscheidet. wo du hättest sollen haben. Weil der entscheidet ja gerade. Glaube ich, ja, im Moment, wir sind Stufe 1. Ja, das stimmt. Das gibt erst auf Exciting. So, Frage Nummer 4. Welche Spielkonsole gibt es wirklich? So, A. Vega. Grosser Vega hier so nebenbei. B. Rega. C. Sega. Oder D. Bega. Eingeloggt. C ist. C ist Sega. Okay. Wir haben beide eingeloggt. Ja, Und was haben wir? C. C. Super, Jungs, immer so weiter. Läuft ja bei euch gut. Tja. Jetzt zu der letzten Frage bei Level 1. Und jetzt müsst ihr gut hören. Wie heißen die Hauptcharaktere von GTA 5? A. Trevor, Frank und Michael. B. Trevor, Frank und Mike. C. Trevor, Franklin und Michael. Oder D. Trevor, Franklin und Mike. Oh shit. Sag nochmal eins. A. Ja, kannst A. du mal alles nochmal sagen? Alles nochmal sagen. A. Trevor, Frank und Michael. B. Trevor, Frank und Mike. C. Trevor, Franklin und Michael. D. Trevor, Franklin und Mike. Kannst du nochmal sagen? Ja, komm jetzt. Nein, es langt langsam. Ich kann es gerne nochmal wiederholen, aber das Nein, war dann das nein. letzte Mal. Also, Ja, das wird jetzt auch wieder so etwas. Ich bin eingeloggt. Ja. Haben ihr beide eingeloggt? Ja. Het, was hast du? D. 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 Dora. Dora, D. Eddie, was hast du? B. Boris. C. Mit C. Zeus mit Nein, Z. nein. Boris. Ah, B wie Boris, okay. Ihr seid beide falsch. Es ist C. Trevor, Franklin und Michael. Mike heißt er nicht. Und Mike und Franklin passt auch nicht. Es ist C. Trevor, Franklin und Michael. Stufe 1. Ah, jetzt hätte er aber müssen einen Joker nehmen eigentlich. Ja, erste Stufe war ein bisschen schade gewesen. Ja. Ja, okay, das stimmt. Das kann Ich man hätte das mal fast, ich hätte fragen. fast bei der zweiten Frage gebraucht. Ja, das stimmt. Ich meine, dass ich die Frage nicht weiss, ist normal. Also das von Dings, von Metal Gear. Aber wenn er da schwitzt schon. Ja, das stimmt, ja, das stimmt. Ja, auf jeden Fall, das war Level 1 gewesen.